Hallo, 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 willkommen auf meinem Rosting-Kanal und zu einem kleinen FNAF-Ingamer. Ich will wieder zusammen fünf Nights and please six. Please, please. Weißt du, ist das holländisch? Oranje, hypooranje, hypooranje. What? Reset. What? Fünfzehnze... Was? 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 WARDING! THIS IS RECORDED! Was? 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 S oder Yami, don't ask me how was? What? Was ist das für eine Grütze? Fünf Dez... Dez... S... Dez... Chess... Wut? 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 Night Ass... Was ist das für eine Scheiße? Press Enter to open up Cameras Wut? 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 Ist das für eine Grütze, Leute? Was ist das für eine absolute Scheiße? Wut? C jobs? Wie kannst du sagen? Wenn du uns hieren bist, dann wieder etwas gebrochen... Carmin? Ja, of course nicht! Du bist auch immer ein Moose! Du bist auch immer... Womente vor... Bitte, bitte... Ja ich bin auf jeden Fall! Continue! I'm here to tell you what to do with Bluey's Clues, so what you have to do is that you have to walk at the camera, but you don't have cameras, so you're gonna die. Bye! Was ist das? Wenn Kinder gestörte... Wenn Kinder gestörte Spiele machen, oder? Was ist das? Was ist das? B! Play the stream! Survive Raid 4! What?! Mute anal?! What?! Leute! Mute anal! What?! Was geht ab, du asshole?! Was? Wenn du siehst, wenn du die Vettbewerbs und all das... Die Vettbewerbs werden sterben! Ein horrible Vettbewerbs! Goodbye! Echt, wenn Minderjährige... Kleinkinder... Spiele machen, dann kommt so eine Grütze bei raus. Darum geht auch die Welt zugrunde. Weil dann kann man wieder sehen, was die Jugend von heute... für ein Müll im Kopf hat. Ich geh ins Menü! Das war das! Wir spielen mal das! Warnen! Warnen! Retard! Warnen! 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 Ich bin ein 5-jähriger. Ich bin hier, um euch zu erzählen, was mit Blues-Klues zu tun. Also, was du musst tun, ist, dass du auf die Kameras wohnst, aber du hast keine Kameras, also du wirst sterben. Shut up. Nein. Wir werden auf jeden Fall sterben. Herr. Das ist doch sowas von Schrott. Wie kann man nur? Wie kann man nur? I don't... Nein. I don't understand it. When kiddies make some shitty games. Really? Really, asshole? Wir werden auf jeden Fall drauf gehen, weil wir können ja gar nichts tun, ne? So was von... Das ist unsere Jugend. No. And now we will die. Jumpscare. Oh my god. He will come. He's coming. No. Well, if you're hearing this, um, congratulations. You've beaten Thief, Nietzsche, Bleas, Cleas, Tree. Um, I just wanted to point this out, this is a troll game. I only made this because this was a little inside joke with me and my friend Scrabby. Or Scrabby the Lenny, or Jared, by the way. Um, anyways, this was just an inside joke game. Um, I hope you guys understand the humor of it. And if you rate this game one, then I understand why, because it's kind of just a completely supposed to be a parody of the bad fan games out there. But anyway, it's not a parody, it's a shitty, shitty, shitty game. But this will probably be the last game in the series. It's completely up to luck if I either decide to make a fourth game. But the fourth game will be much different and it's not going to be all being offered for now. So, that's what we've seen, that's what we've seen, that's what we've seen. Clues Remarked, that's what we haven't done. No one at home. No one at home. Shut up! Stop. Freunde, das war's. Das ist absolute Grünzung. Ich werde mich recht ans Mal für's Zusehen. Ich würde mich freuen, wenn er wieder einschalten würde. Das war Faith Dance, Blaze Glace, Collection, was weiß ich, and the Blaze Glace. Lasst mir doch gerne einen Like da, da freut uns der Rosti drüber. Dafür, dass ich mir das angetan habe, dass ich es euch zugemutet habe, tut mir leid. Ich liebe Seele, ich genieße das Leben, enjoy life, habt Spaß miteinander verhaut und bis zum nächsten Mal. Falls ihr noch kein Abo habt, einfach aufs Köpfe drücken, press den Headbutton for subscribe. Dann I'm happy. Ich liebe Seele, ich sage Tschö, Mühle, und Fingertiger, und zu eurer Rostiger Retner. Thank you and good bye. Ciao.